Der Mann ist noch nüchtern! Ruhe bitte! Der Mann ist noch nüchtern! Ruhe, Ruhe! Ruhe jetzt! Ruhe jetzt! Hey! Ruhe jetzt! Hey, Ruhe! Kannst du euch noch mal kennen? Ich hab's überfahren! Ich hab's überfahren! Ich hab's überfahren! Denkt euch, ich hab das gesehen gesehen! Ich hab's überfahren! Es war ein Versehen! Ich hatte gerade die Eucke und träumte beim Fahren im hünnischer Ruh. Das Kind hat in dieser eisigen Nacht Bekanntschaft mit meinem Kühler gemacht. Später sah ich auch noch den Weihnachtsmann. Er feuerte gerade seine Renntiere an. Ich überholte den langsamen Wicht. Doch sah ich die Degelöwen verkehrt dabei nicht. Ich blieb auch noch aus, doch leider nicht Zahnstab. Er fußte rum und er klebte am Mantra. Aus! Am Ende war ich noch nicht gut aus. Er stürmte gerade aus dem Freundesfreudehaus. Aus dem Vorpumpel? Ja! Ja, genau! Das war Wolfgang! Nein! Er kam ganz hektisch über die Kreuzung gelaufen. Er wollte am Automaten neue Präser sich kaufen. Und oh, mein Auto und mich hat er wohl nicht gesehen. Jedenfalls sieben nur seine Stiefel stehen. Nur ist die Moral von dem Gedicht, fahr zu schnell dein Auto nicht. Denn als ich zu Hause war, da musste ich heulen, mein schöner Wagen, der hatte drei Wollen. Vom Nikolaus, vom Christkind und vom Santa Claus. Tja, nächstes Jahr wird der Weihnachtskunde wohl aus.